Wer ist denn hier? Hallo? Ich finde sowas wirklich nicht lustig. Wer ist denn das? Aufhören jetzt, was soll das? Was ist los? Hey. Da ist irgendjemand im Haus. Was ist los? Da ist irgendjemand im Haus bei uns. Hey. Da ist jemand im Haus. Ich habe Geräusche gehört. Die Tür ist zugegangen. Da ist jemand, Schatz. Schatz. Und, Schatz? Schatz, da ist niemand. Bist du dir sicher, dass du da was gehört hast? Ob ich mir sicher bin? Ich weiß doch, was ich höre und sehe. Und es ist auch nicht das erste Mal. Dieses Flackern im Flur, die Schatten im Garten, dieses Wispern und Rascheln. Ich meine, keine richtigen Worte oder irgendwas, aber irgendwas ist da. Ich bilde mir das doch nicht ein. Okay, ich habe jetzt wirklich alles durchsucht. Ich war oben, ich war unten, ich war im Keller. Ich habe das ganze Haus durchsucht. Ich habe weder was gesehen noch was gehört. Natürlich. Was soll denn da sein? Und wenn du nichts gehört und nichts gesehen hast, gibt es wahrscheinlich nur eine logische Erklärung. In unserem Haus spukt's oder was? Oh ja, Mama, ist klar. Oh, ich bin ein Geist. Es spukt doch nicht in unserem Haus. Das ist doch Blödsinn. Oh, jetzt kommen auch noch diese Müllers. Oh Mann, ey, das hat ja jetzt gerade noch gefehlt. Ne? Hallo. Sind Sie von allen guten Geistern verlassen? Ihre Mülltonne steht hier im Weg. Da ist ja wohl genug Platz, um da vorbeizugehen, oder nicht? Die hätten Sie doch schon längst wegräumen können, als heute Vormittag die Müllabfuhr da war. Ich habe ja auch was Besseres zu tun, als den ganzen Tag rumspazieren zu gehen. Ich muss arbeiten. Aber danke für den Hinweis. Ich mach's ja schon. Bitte, ne? Schönen Tag Ihnen. Die können echt nur meckern. Die nerven mich auch. Also unter einer guten Nachbarschaft stelle ich mir was anderes vor. Aber jetzt noch mal zurück zu dir. Bist du dir wirklich sicher, dass du da was gehört hast? Ich meine, ich habe alles durchsucht jetzt. Natürlich bin ich mir sicher. Es wird ja wohl kaum spuken in unserem Haus. Also da gehe ich nicht von aus. Ich glaube nicht an so einen Quatsch. Schatz, ich habe Angst. Ich bleibe hier keine Nacht mehr länger. Ich bin nur noch gestresst. Ich habe Angst, dass sich das auch auf unser Baby auswirkt. Merkst du nicht, was hier los ist? Ich kann nicht mehr. Okay. Ich bleibe hier nicht. Ja, können wir dann einfach wegziehen? Ich meine, ich wollte in der Stadt bleiben, bei Guido. Ich war jetzt immer über eine Stunde zu ihm. Das nervt. Seit 2 Monaten, seit wir wohnen, plärrst du mich mit Guido zu. Such dir doch hier einen netten Freund. Hier gibt's auch nette Jungs. Wir müssen nicht zurück in die Stadt. Oh, wie unsensibel. Schatz, ich weiß, dass du deinen Freund vermisst, aber darüber haben wir doch nun schon 1000-mal gesprochen. Wenn es das nur wäre und die Müllers könnte ich auch noch ertragen. Aber dass es hier spukt und diese Geräusche, das geht nicht. Wir müssen hier weg. Ich glaube, es war der größte Fehler, den wir gemacht haben, dieses Haus zu ersteigern. Und vielleicht wäre es das Beste, wenn wir die Anwältin anrufen und fragen, ob diese ganze Sache rückgängig zu machen ist irgendwie. Stefan und ich wollten wirklich immer genau so ein Haus haben. Und wir hatten wirklich Glück. Über eine Zwangsversteigerung haben wir es sehr, sehr billig bekommen. Aber ich befürchte, das war der größte Fehler, den wir gemacht haben. Weil irgendwas stimmt definitiv mit diesem Haus nicht. Mit dem alten Landhaus am Stadtrand von Berlin haben sich Maren und Stefan Gerke vor 2 Monaten einen Traum erfüllt. Doch dieser wird nun mehr und mehr zum Albtraum. Maren fürchtet sich vor den unerklärlichen Geräuschen. Sie bittet Anwältin Silvia Beutler-Krovers gleich für den nächsten Tag um einen Besuch, da sie sich rechtlich beraten lassen will. Und Sie meinen wirklich nicht, dass man so eine Zwangsversteigerung wieder rückgängig machen kann irgendwie? Also das wird nicht einfach. Hallo, Herr Gerke. Hallo. Aber wieso denn nicht? Ich meine, man hat doch immer irgendwie ein Recht, von so einem Kauf zurückzutreten für eine gewisse Zeit, oder? Ja, aber es ist eben kein normaler Kauf. Es war eine Versteigerung. Und da ist juristisch das einfach völlig anders geregelt. Sie müssten beweisen, dass Sie arglistig getäuscht worden sind und dass genau diese Täuschung jetzt dazu geführt hat, dass Sie das überhaupt gar nicht ersteigert hätten, das Haus. Ich habe Ihnen das ja schon erklärt und wahrscheinlich halten Sie mich auch für verrückt. Aber mit dem Haus stimmt irgendwas nicht. Hier spukt's. Ich glaube an so einen Schabernack eigentlich auch nicht. Aber diese Geräusche, diese Schritte, ich möchte hier nicht länger wohnen. Also, ich kann ja verstehen, dass Sie sich Sorgen machen um das Baby und dass Sie auch ausziehen möchten, weil Sie sich fürchten. Aber so ein Spuk, wenn es denn einer ist, der ist natürlich wahnsinnig schwer zu beweisen. Es ist ein altes Haus. Und so alte Häuser, die leben nun mal. Da knarzen die Dielen, da pfeift der Wind. Vielleicht war das ja so eine Art Durchzug, was Sie gehört haben. Also ich glaube ja auch nicht an Spuk. Und meine Frau weiß das auch. Aber ihre Gefühle sind nun mal echt in der Sache. Und darauf müssten wir schon Rücksicht nehmen.
Ja, und deswegen bleibe ich auch dabei. Ich möchte hier ausziehen. Okay, also was ich machen kann, ist, dass ich mal mit der Bank rede und frage, ob die eventuell bereit wären, das Haus zum Versteigerungserlös wieder zurückzukaufen. Okay. Lässt sich eine Bank denn generell auf sowas ein? Also ehrlich gesagt sehe ich das schwarz. Das würde mich überraschen, wenn die es machen. Deswegen sollten Sie auf jeden Fall schon mal versuchen, auf dem freien Markt einen Käufer zu finden. Aber bedenken Sie, dieses Haus, das war ewig in der Zwangsversteigerung. Das heißt, das wollte nicht wirklich jemand haben. Also Sie werden mit ziemlicher Sicherheit nicht das bekommen, was Sie selber dafür gezahlt haben. Zum jetzigen Zeitpunkt kann ich schwer einschätzen, was genau es ist, das Frau Gerke da hört und was ihr eine solche Angst einjagt, dass sie das Haus wieder loswerden will. Klar ist nur, es ist kein Spuk. Denn sowas gibt es nicht. Klar ist aber auch, dass Frau Gerke sehr entschlossen wirkt. Ich werde mal gucken, was ich bei der Bank erreichen kann. 2 Stunden später bereits hat die Anwältin einen Termin bei der Bank, die die Versteigerung in Auftrag gegeben hat. Auch wenn die Juristin wenig Hoffnung hat, dass das Geldinstitut den Kauf rückgängig machen wird, will sie es dennoch versuchen. Sie spürt, wie groß der Druck ihrer Mandantin ist und möchte die Bankangestellte überzeugen. Ich hatte Ihnen ja am Telefon schon kurz die Problematik geschildert. Also es ist einfach... Die sind einfach total unglücklich, so wie es jetzt gelaufen ist. Ja. Es ist immer so, dass so eine Zwangsversteigerung natürlich gewisse Unwägbarkeiten immer in sich birgt. Ja, man kann nicht wirklich eine Innenbesichtigung vornehmen. Jetzt kommt auch noch hinzu, dass die Tochter von meinen Mandanten ja, nicht wirklich glücklich darüber ist, sagen wir es mal so, dass die hier rausgezogen sind. Die vermisst ihre ganzen Kumpels, ihren Freund in der Stadt. Naja, das kann schon mal passieren, dass so ein Großstadt-Teenie sich hier wirklich langweilt. Ja, und deswegen ist meine Idee oder meine Frage, ob Ihr Unternehmen sich nicht vielleicht vorstellen könnte, das Haus zum Versteigerungserlös wieder zurückzukaufen. Das machen wir auf gar keinen Fall. Wir sind ja froh, dass wir das Geld zurückhaben. Naja, und die Sehnsucht der Tochter nach dem Freund in der großen Stadt, das ist tragisch, aber das gehört ja definitiv zum Leben dazu. Also die Kleine ist ja auch noch so jung. Ja, das habe ich leider schon befürchtet, dass Sie mir diese Antwort geben. Ja, und wissen Sie, ich bin ja auch, wenn Sie mich fragen, froh, dass wieder jemand in dem Haus wohnt. Das hat 7 Jahre leer gestanden. Dieses wunderschöne Grundstück, das wäre doch echt schade, wenn es vergammeln würde. Da hat sich ja auch niemand drum gekümmert. Ja, ich meine, nicht umsonst kam es ja auch zur Zwangsversteigerung. Ja. Ne? Ja. Gut. Ist das das Wertgutachten? Das ist das Wertgutachten. Darf ich mal? Bitte Ja, schön. super. Okay. Der Verkehrswert war angesetzt mit 150.000. Und ich glaube, ersteigert haben die Mandanten das für 168.000. Und die haben natürlich auch eine Menge reingesteckt schon. Ja, also der Wert, der dürfte noch um einiges gestiegen sein. Ja, ich bin da letzte Woche auch vorbeigefahren. Also ich hatte auch die Gelegenheit, da mal einen Blick reinzuwerfen. Ist wirklich schön geworden, kann sich sehen lassen. Also wenn Sie möchten, kann ich in meiner Immobilienabteilung nachfragen, ob die das Objekt für Sie vermakeln würden. Reden Sie doch mal mit Ihren Mandanten. Ja, das will ich gerne tun, will ich gerne so weitergeben. Dann habe ich im Prinzip auch schon alle Infos, die ich bräuchte. Wenn Sie mir hiervon vielleicht eine Kopie einfach schicken könnten, ja, dann haben die Mandanten wenigstens schon mal ein bisschen was an der Hand für einen potenziellen Käufer. Okay, prima, dann bedanke ich mich ganz herzlich und würde sagen, wir beide telefonieren einfach. Gerne. Ja? Meine Karte haben Sie ja? Ja, ja, natürlich. Ja, ich werde das Ehepaar Gerke jetzt darüber informieren, was die Bank gesagt hat und werde beide auch bitten, noch mal gründlich über einen Verkauf nachzudenken. Nur wenn beide wirklich 100%ig dahinter stehen, dann werde ich den Wert des Hauses neu berechnen lassen und werde mich auch darum kümmern, dass es mit dem Verkauf so schnell wie möglich über die Bühne geht. Nachdem Silvia Beutler-Krovers ihre Mandantin darüber in Kenntnis gesetzt hat, dass die Bank das Haus nicht mehr zurücknimmt und nur ein Verkauf in Frage kommt, spricht Stefan noch einmal in Ruhe mit Maren über diese schwerwiegende Entscheidung. Er hofft, dass sie es sich noch einmal überlegt. Ist schon seltsam. Aber schau mal, hey, wir haben uns angefangen, unser Traumhaus hier zu bauen. Wir wollten das gemeinsam hier alles aufbauen und haben da auch schon so viel Herzblut reingesteckt und so viel Energie in das ganze Projekt. Ja, und Geld. Ja, Geld. Geld brauchen wir gerade für den Kleinen hier. Ja, und jetzt, wo der nächste Minibite kommt, eigentlich ist es ja auch genau das, was wir uns vorgestellt haben hier mit dem Häuschen. Ja, das war immer unser Traum, so auf dem Land zu leben, in so einem Haus. Und, naja, und wenn wir es verkaufen würden, ich glaube nicht, dass wir gut dabei wegkommen im Moment. Ja, wie soll es denn weitergehen? Ich meine, ich habe wirklich Angst. Ich fühle mich hier nicht wohl und in seinem Zuhause sollte man sich doch wohlfühlen, oder? Das ist doch nicht normal hier, was hier alles passiert. Vielleicht sind es einfach wirklich nur die Geräusche. So ein altes Haus hat halt viel Leben in sich und vielleicht braucht es eine Zeit. Ja, es kann schon sein. Ich mache dir einen Vorschlag. Ja? Was hältst du davon, wenn wir
einen Monat, nur einen Monat noch abwarten. Und wenn es dir dann noch immer nicht gut geht, dann verkaufen wir den ganzen Quatsch hier und ziehen zurück in die Stadt. Was sagst du? Eigentlich ist das Haus wunderschön. Ich meine, es ist die Lage, der Garten. Es ist nicht zu groß, es ist gemütlich, irgendwie total romantisch und verspielt, ja. Ist das ein kleines Jahr, was ich da von dir höre? Ja, einen Monat. Einen Monat, okay. Ihrem Mann zuliebe schiebt Maren all ihre Ängste beiseite und stimmt zu, vorläufig im Haus wohnen zu bleiben. Sie ahnt nicht, worauf sie sich da eingelassen hat. Ich muss noch mal kurz unter die Dusche springen. Ich bin gerade erst von der Arbeit und ich habe noch echt nicht geduscht. Das ist nicht so schön. Oh, Schatz, ich weiß doch, wie lange das immer dauert. Dann kann ich auch mein Buch erst noch zu Ende lesen. Na gut, ich beeile mich auch und spring kurz unter die Dusche, okay? Bis gleich. Bis gleich. Stefan? Stefan, komm schnell! Stefan! Was ist los? Hier war schon wieder jemand. Wir müssen die Polizei rufen. Das ist wohl nicht wahr. Die Tür, Was ist los? der Was ist los? Fernseher. Wie der Fernseher? Ach, scheiße. Warte hier. Hey! Nicht wahr. Also, hier muss ja jemand gewesen sein. Aber da ist keiner mehr. Der ist einfach weg. Ich halte es hier keinen Monat länger mehr aus. Ich rufe morgen früh gleich die Anwältin an und sage, dass wir verkaufen. Ich kann nicht mehr, Stefan. Okay. Ich meine, wir waren nicht mal eine halbe Minute aus dem Wohnzimmer raus. So schnell kriegt doch kein Einbrecher oder irgendwas die Tür hier auf. Mit diesem Haus stimmt irgendwas nicht. Und deswegen rufe ich morgen auch die Anwältin an und sage, dass wir sofort verkaufen wollen. Die Hochschwangere kann vor lauter Angst kaum ein Auge zumachen. In der Nacht gab es zwar keine weiteren Vorfälle, doch Maren lassen die mysteriösen Ereignisse keine Ruhe. Sie will wissen, ob es in ihrem Haus wirklich spukt. Am nächsten Morgen hat sie nicht nur ihre Anwältin zur Hilfe gerufen, sondern aus lauter Verzweiflung Parapsychologe Sebastian Krug zu sich bestellt, den sie über das Internet gefunden hat. Also, wenn ich ganz ehrlich bin, ich habe mich auch noch nie sowas wie mit Geistern oder solchem Spuk beschäftigt. Und hätte mir das irgendjemand vor einiger Zeit gesagt, ich hätte lauthals gelacht. Das kann ich gut verstehen. Das geht vielen Menschen so. Die brauchen erst ein Schlüsselerlebnis, irgendeinen Einstieg, um für solche Phänomene offen zu sein. Okay, aber wenn hier wirklich ein Geist sein soll, dann müssen Sie den bitte vertreiben. Die Fenster sind dicht. Ja, und was heißt, die Fenster sind dicht? Also ich habe jetzt geguckt, ob irgendwo Durchzug vorherrscht, ob sich vielleicht ein Tier im Haus eingenistet hat, ob es sonst irgendeine natürliche Erklärung für diese Phänomene gibt. Ich konnte nichts finden. Wann treten denn diese Phänomene auf? Ehrlich gesagt, meistens, wenn ich alleine bin. Also, was heißt meistens? Eigentlich immer, wenn ich alleine bin. Sind Sie im Moment gestresst? Natürlich bin ich gestresst. Ich meine, ich fühle mich mit dieser ganzen Situation hier völlig allein gelassen. Dieses Paranormale und das hatte in meinem Leben nie eine Rolle vorher. Wir könnten eine Meditation machen, um Antworten auf Ihre Fragen zu Also, bekommen. wenn ich ganz ehrlich bin, so langsam wird mir es etwas zu skurril. Hallo, Schatz. Hallo? Was ist das? Das ist Herr Krug, ein Parapsychologe. Ein Parapsychologe. Hallo, Herr Krug. Was soll das sein? Das ist jemand, der sich so mit Geistergeschichten beschäftigt. Also irgendwie. So langsam bin ich mir auch nicht mehr sicher, ob das Ganze jetzt hier so richtig war. Vielleicht begleite ich Sie jetzt einfach zur Tür. Es war aber anders abgesprochen. Ich weiß, vielen Dank erstmal. Und die Rechnung schicken Sie mir einfach. Ja. Aber loswerden Sie den Geist so nicht. Ghostbusters oder wo sind wir hier? Ja. Was ist denn mit deiner Mutter los? Unglaublich. Sag mal, Schatz, Parapsychologe? Ernsthaft? Ja, ich weiß, das Ey, war komm. doof, aber Das ist ein Scherz, ich oder? wusste mir nicht anders zu helfen. Und eine Rechnung? Ey, ich meine, hallo, was kostet denn der Spaß? Ich weiß es nicht. Unglaublich, ey. Mann. Aber na gut, komm, ey. Scheiß drauf. Ja, wir wollten ja eh noch einkaufen gehen, bevor die Anwältin kommt. Genau. Eine Stunde später ist der Einkauf erledigt und die Familie will schnell alles ins Haus bringen, da sie gleich Anwältin Silvia Beutler-Krovers zur Lagebesprechung erwartet. Doch plötzlich kommen die Nachbarn Regine und Hermann Müller um die Ecke. Die haben den Gerkes gerade noch gefehlt. Das gibt's doch nicht. Hallo, Sie stehen hier im Halteverbot. Ach, und Sie sind von der Polizei. Ja, mal abgesehen davon, dass meine Tochter völlig recht hat, verstehe ich nicht, wen wir hier gerade behindern. Wir laden nur kurz unseren Einkauf auf. Sie parken sofort um. Ich werde den Teufel tun und hier umparken, hallo? Vielleicht nehmen Sie auch mal ein bisschen Rücksicht. Ich bin schwanger, falls Sie das nicht sehen. Hallo.
Na, was ist denn hier los? Ach, das sind die Müllers, unsere Nachbarn. Prima, hallo. Ich bin Rechtsanwältin Beutler-Krovers. Guten Tag. Herr Müller regt sich gerade auf, weil wir vertrete kurz im Sie. eingeschränkten Halteverbot stehen, nur um unseren Einkauf auszuladen. Aber das ist doch okay. Sie dürfen doch B- und entladen und kurz hier halten. Solange Sie nicht die ganze Zeit stehen bleiben, ist doch völlig korrekt. Mein Mann muss eh gleich noch mal weg. Demnächst parken Sie auch noch im Wohnzimmer. Ist das dann auch noch korrekt? Na, wenn Sie in Ihrem Wohnzimmer parken und nicht in Ihrem, dann ist es ja wohl völlig egal, oder? Komm, wir gehen. Ja, also. Mir reicht's. Ich verstehe auch Ihre permanent schlechte Laune nicht und Ihre Spielchen, was Sie überhaupt für ein Problem mit uns haben. Meine Güte. Was ist denn mit denen los? Haben die irgendwie ein Problem damit, dass sie hier eingezogen sind oder was? Aber so wie die sich hier gerade aufführen und offenbar ja auch schon die ganze Zeit, kann das sein, dass die vielleicht hinter diesem ganzen Spuk irgendwie stecken? Also ich meine, die sind echt extrem nervig und auch beschissene Nachbarn. Aber ich kann mir wirklich nicht vorstellen, dass die dahinter stecken. Ja, vielleicht doch, ich weiß es nicht. Was für einen Grund sollten die ihn haben? Naja, ich wäre ehrlich gesagt sogar froh, wenn die beiden dahinter stecken. Das heißt, dann bräuchte ich keine Angst mehr haben und ich wüsste, wo der Spuk herkommt. Wie jetzt? Heißt es, wenn die das sind, dass wir dann hier wohnen bleiben? Ja, das heißt es. Ja. Ey, nicht euer Ernst, oder? Ich will hier nicht wohnen bleiben. Ich wünschte, ihr wärt nicht meine Eltern. Ei, Natur. Die 14-jährige Sonja vermisst ihr altes Leben in der Stadt. Doch Anwältin Silvia Beutler-Krovers kommt vor allem das Verhalten der Nachbarn sehr verdächtig vor. Nach dem Gespräch mit ihren Mandanten stattet sie dem Wirt der Dorfkneipe einen Besuch ab. Die Juristin ist sich sicher, wenn einer etwas über die Müllers weiß, dann ist es Wirt Heinz Kepler. Hallo. Ach, wir haben noch geschlossen. Ja, ich will auch gar nicht groß was. Ich bin die Anwältin von den Gerkes, die hier neu eingezogen sind. Ach, die Neuen hier im Ort. Ja, die kenne ich. Die brauchen einen Anwalt. Was ist los? Ja, nichts Schlimmes. Es ist nur ein paar merkwürdige Sachen mit dem Haus. Und eigentlich bin ich aber auch hier wegen der Müllers, wegen der Nachbarn, ob Sie die kennen. Bisschen eigen, die zwei. Aber irgendwann tauen sie auf. Irgendwie brauchen sie immer ein bisschen länger, damit sie die Leute kennenlernen. Aber sind eigentlich ganz in Ordnung. Also das kann ich momentan überhaupt nicht sagen. Ja? Die terrorisieren meine Mandanten, wo es nur geht. Und das völlig grundlos. Nein, das würde ich nicht so sagen. Die Katharina, die älteste Tochter der Müllers, die wollte auch das Haus ersteigern. Ach. Ja, und dann sind die Gerkes gekommen und haben es ihnen vor der Nase weggeschnappt. Und natürlich sind die natürlich angepisst. Ah, okay, verstehe. Also die Tochter, die hat schon wahrscheinlich länger ein Auge auf dieses Haus geworfen und hat gewartet, bis es endlich zum Verkauf steht, um dann zu ihren Eltern zu ziehen. Ja, dann sind die Gerkes gekommen und haben das teure Angebot gemacht. Ja, aber so läuft das Spiel eben. Ja, natürlich, so ist das. Ja, das war's im Prinzip schon. Ich bedanke mich ganz herzlich für die Informationen. Sie haben mir sehr weitergeholfen. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Nichts Tag. zu danken. Tschüss. Alles klar, tschüss. Das Haus stand 7 Jahre leer und offensichtlich haben die Müllers darauf spekuliert, dass sie es irgendwann günstig erwerben können. Dann kommen die Gerkes und schnappen es ihnen vor der Nase weg. Also haben die Müllers tatsächlich ein Motiv, meine Mandanten hier wegekeln zu wollen. Also ich werde da jetzt sofort mal hingehen. Auf dem Weg zu den Müllers muss die Anwältin an Marens Haus vorbei. Frau Gerke? Frau Gerke? Frau Gerke, was ist denn passiert? Was ist denn los? Ach du Schande. Was ist das denn? Ist das Blut? Ich bin mir nicht sicher, aber das sieht so aus. Wer tut denn sowas? Wir haben noch gar nichts gemacht. Wir haben noch niemandem was getan. Also passen Sie auf, bevor wir noch irgendwelche Spuren hier verwischen, gehen wir lieber raus. Wir werden auf jeden Fall die Polizei rufen. Das ist kein Spuk. Und das ist auch kein schlechter Scherz. Das ist ganz eindeutig eine Drohung. Kommen Sie. Und ich möchte, dass Sie sich vom Arzt durchchecken lassen. Ja, ich bin ein bisschen besorgt wegen Ihrer Schwangerschaft. Wenn das die Müllers waren, dann sind die eindeutig zu weit gegangen. Wenn mich nicht alles täuscht, ist das echtes Blut. Und das ist nicht nur widerlich und geschmacklos, sondern der reinste Terror. Das muss ein Ende haben. Die Anwältin verständigt umgehend die Polizei, die wenig später die Spuren am Tatort sichert. Ein Notarzt hat Maren bereits untersucht. Mit ihr ist alles in Ordnung. Schon ziemlich gruselig. Also ich habe nichts angefasst, habe auch gleich zu Frau Gerke gesagt, dass wir rausgehen, damit wir nicht irgendwelche Spuren hier verwischen oder so. Ja. Also ich habe sowas Gruseliges, ich habe sowas ehrlich noch nie erlebt. Also es ist erschreckend. Und ich bin schon froh, dass meine Tochter bei ihrem Freund in der Stadt war und das Ganze nicht mitbekommen hat. Und auch meine Frau, dass meine Frau und das Kind, gerade das Kind auch in Ordnung. Mir ist vorhin sogar für einen Augenblick das Herz stehen geblieben. Aus Schreck. Wer tut denn sowas? Wir werden auf jeden Fall Anzeige wegen Hausfriedensbruchs und wegen Bedrohung erstatten. Aber vielleicht hat die Polizei auch schon irgendeinen Hinweis, wer der Täter ist. Also die Kollegen von der Spurensicherung sind jetzt hier mal durchgegangen und haben das mit Luminol abgestrichen. Luminol ist eine Verbindung, da kann man auch kleinste Blutspuren nachweisen.
Und ob das jetzt tierisch oder menschliches Blut ist, das wird das Labor feststellen, ne? Haben Sie vielleicht irgendwie eine Idee, wer es gewesen sein könnte? Also irgendwie haben Sie Streit oder Feinde oder irgendwas? Aber Streit ist ein ganz gutes Stichwort. Also die Nachbarn von der Familie Gerke, die Müllers, also die haben die von Anfang an schikaniert, seitdem die hier eingezogen sind. Ja, und wie ich jetzt rausgefunden habe, gibt es auch eine Erklärung für. Und die Erklärung, die wir jetzt wie? Die Tochter von den Müllers, die wollte dieses Haus hier auch ersteigern. So, jetzt hat sie es nicht gekriegt. Und ich könnte mir ehrlich gesagt gut vorstellen, dass diese ganze Aktion, dass die das einfach inszeniert haben, um meine Mandanten hier aus dem Haus zu treiben. Und heißt die Tochter zufällig Christine? Nee, die heißt Katharina, soweit ich weiß. Aber das wäre doch auch ziemlich bescheuert, den Namen von der Tochter darauf zu schmieren, oder? Kennen Sie jemanden, der Christine heißt? Christine? Nee, Christine sagt mir nichts, nein. Also Punkt ist, wir werden alles, was wir vorgefunden haben, erstmal gründlich auswerten. Und die Müllers werden wir zum Sachverhalt befragen. Ja? Genau. Und vielleicht könnt ihr mit dem Namen irgendwas anfangen. Ja, sobald wir mit denen gesprochen haben, melden wir uns bei Ihnen und besprechen alles weitere dann. Ja? Okay. Super, vielen Dank. Meine Nummer haben Sie? Ja, dann rufen Sie mich einfach an. Ja, okay, ich danke Ihnen nochmal ganz herzlich für Ihr schnelles Eingreifen. Gerne. Die Kollegen von der Spurensicherung bleiben noch einen Moment. Wir machen nachher los, ne? Okay, prima. Was? Ja, also das geht gar nicht. Also wenn es echt die Müllers waren, dann sind die definitiv zu weit gegangen. Dann werden wir nicht nur strafrechtlich gegen die vorgehen, sondern werden auch Schadensersatz hier verlangen. Mann, Sie sind im 8. Monat schwanger. Sie dürfen sich nicht aufregen. Leichter gesagt als getan. Schatz, vielleicht gehen wir einfach erstmal in den Garten, da kannst du dich ein bisschen von dem Schock erholen. Die Indizien gegen die Müllers, die liegen klar auf der Hand. Was fehlt, sind eindeutige Beweise. Sollten die hier aber tatsächlich für die Schmierereien verantwortlich sein, dann wird man ihnen das früher oder später nachweisen können. Und dann werden sie mit mindestens einer Geldstrafe rechnen müssen. All das, was wir eben so besprochen haben, wissen Sie, das ist der Grund, warum ich glaube, dass Sie den Fernseher eingeschaltet haben. Das ist genau der Grund, warum ich glaube, dass Sie die Terrassentür aufgemacht haben. Das ist der Grund, warum ich glaube, dass Sie dieses Foto an diese Leinwand gepinnt haben. Und alles das nur, um das Haus Ihrer Tochter zu verschaffen. Natürlich wollen wir lieber, dass unsere Tochter nebenan wohnt, anstatt diese Fremden ohne Benehmen. Das ist doch nicht verboten, oder? Herr Müller, wenn es denn strafbar wäre, dass man seinen Nachbarn nicht mag, dann hätte ich wirklich viel zu tun. Was allerdings strafbar ist, Blutdrohungen an irgendwelche Pinnwände, Leinwände zu schmieren und seinen Nachbarn damit zu drohen. Wir waren das nicht. Gut, haben Sie einsehen. Die Frau ist 8., 9. Monat schwanger. Die hat einen Mordschreck gekriegt. Wenn dem Kind was passiert oder der Frau irgendwas passiert wäre. Wir können ja auch nichts dafür, dass die halbe Welt gegen sie ist. Natürlich wollen wir lieber, dass unsere Tochter dort wohnt. Und wir ärgern uns, das müssen Sie doch verstehen. Wir haben dort 7 Jahre alleine gewohnt und jetzt plötzlich auf einmal ist es von heute auf morgen vorbei mit der Ruhe. Und immer parken die bei uns auf dem Grundstück, ja? Bringen ihre Mülltonnen nicht rein. Ist doch klar, dass wir dann lieber hätten, dass unsere Tochter dann da eingezogen wäre. Verstehe ich. Ja, und wie gesagt, mit irgendeinem Spuk oder mit irgendwelchem Blutverschmiertem haben wir nichts zu tun. Solange wie ich Sie jetzt kenne, und das ist noch nicht so lange, ne, vermitteln Sie mir nicht das Gefühl, dass Sie hiermit gar nichts zu tun haben. Ehrlich. Haben wir aber nicht. Heute Nachmittag, 14, 15 Uhr. Ja. Wo waren Sie da? Wir waren in der Gärtnerei und haben Blumen für unseren Garten. Ja, genau. Du hast mir doch noch den Kassenbon gegeben. Ach so, ja, Mensch, siehst du? Jetzt warte mal, wo ist er denn jetzt? Hier, schauen Sie Müller, mal. ein Kassenbon. Ist er. Herr Müller, das ist doch ein fantastisches Alibi. Den werde ich mir in Kopie ziehen. Ja, machen wir. Natürlich auch überprüfen, ja? Eins bitte noch, der Name Christine. Sagt Ihnen das was? Christine? Hast du schon mal was Christine gehört? Nein. Nee, nicht. Nee. Gut. In ganz privater Angelegenheit streiten Sie sich nicht mit Ihren Nachbarn. Sowas wird immer nur schlimmer. Ne? Aufbessern. Sowas funktioniert auf Dauer nicht. Wir sind fertig. Ich bedanke mich für Ihre Zeit. Für mich war es erstmal sehr glaubwürdig, was Sie gesagt haben. Also ich kann dem Glauben schenken. Allerdings bedeutet das auch für mich, ich habe keinen Tatverdächtigen für die Familie Gerke und muss weiter ermitteln. Spukt es im alten Landhaus von Maren und Stefan Gerke? Die Hochschwangere und ihr Mann hören mysteriöse Geräusche. Türen gehen wie von Geisterhand auf und nun haben sie sogar blutige Schmierereien mit dem Namen Christine entdeckt. Anwältin Silvia Beutler-Grovers hatte zunächst die Nachbarn in Verdacht, die gerade verhört wurden.
Ja, genau. Die Polizei hat festgestellt, dass die Müllers da gar nichts mit zu tun haben. Ja. Hallo, Frau Gerke. Hallo. Schatz, wir haben gute Neuigkeiten. Die Müllers waren es nicht. Die Polizei hat uns gerade informiert. Ja, wenn die Müllers damit nichts zu denn hier tun haben, ist es vielleicht doch ein Geist, der hier sein Unheil treibt? Ich meine, die Müllers wohnen schon so lange hier in dem Ort. Ja, und deswegen machen Sie jetzt hier was? Rennen mit Weihrauch rum, oder was ist das, Weihrauch? Ja, es ist Weihrauch und ich komme mir auch ein bisschen lächerlich vor. Und ich sehe bestimmt auch lächerlich aus. Wie kommst du jetzt da drauf? Ich habe davon im Internet gelesen. Und ich habe im Internet auch gelesen, dass es Menschen gibt, die schon echte Geister gesehen haben. Das sind Geister, die wissen nicht, dass sie tot sind und kommen deswegen immer wieder zurück. Und das glaubst du jetzt, oder was? Mann, nein, weiß ich doch auch nicht. Aber so kann es doch nicht weitergehen. Und ich probiere halt einfach alles, was hilft. Das stinkt vor allen Dingen. Das hilft gar nicht. Also ich habe hier was vielleicht wirklich hilft. Sie werden begeistert sein. Tata, gucken Sie mal. Ja. Na, das könnte ja wirklich mal helfen. Naja. Das hier ist eine Mini-Kamera. Okay. Ja, also eine Kamera, die man wirklich ganz gut verstecken kann und die überhaupt nicht als solche dann zu identifizieren ist. Die werden wir in dieses Kästchen packen. Das hat hier ein kleines Loch, wodurch dann aufgenommen werden kann. Ja? Wenn der oder die Täter zurückkehren, dann können wir die aufnehmen und somit identifizieren. Wo wollen wir die denn hinstellen? Also die Idee finde ich super. Ins Regal da vielleicht? Ja, dann haben wir den Raum so ein bisschen im Blick, ne? Genau. Okay, Das gute dachte Idee. ich auch. Ich pack's mal hier hin. Ja, prima. Mal was ganz anderes. Ich habe noch mal nachgedacht. Wäre es nicht vielleicht doch möglich, dass Ihre Tochter hinter dieser ganzen Aktion steckt? Ich meine, die macht ja schließlich kein Geheimnis daraus, dass sie unbedingt zurück will in die Stadt. Ja, das schon. Sie möchte wieder zurück in die Stadt. Aber sowas würde Sonja nie tun. Nein, nee, das traue ich ihr auch nicht zu. Aber Sie haben mir schon erzählt, was hier alles passiert ist, oder? Stefan hat sie vorhin angerufen und ihr das Ganze in abgeschwächter Form erzählt mit dem Bild und so weiter. Und er hat sie auch gefragt, ob sie irgendeine Christine kennt. Aber sie hat auch keine Ahnung, wer das sein könnte. Und sie war am Telefon sehr beunruhigt und wollte direkt nach Hause kommen. Ich habe ihr dann erstmal gesagt, hey, bleib mal in der Stadt bei deinem Freund. Vielleicht ist es im Moment in der jetzigen Situation auch besser, dass sie da überhaupt nicht mit konfrontiert wird. Ja, das denke ich auch. Ja. Okay. Wissen Sie irgendwas über die Vorbesitzer von diesem Haus? War da vielleicht irgendeine Christine dabei? Also ehrlich gesagt wissen wir so gut wie gar nichts über das Haus. Der Vorbesitzer, soweit wir wissen, hat sich nur geweigert, lange es zu verkaufen. Und dann wurde es ja zwangsversteigert. Also mehr wissen wir eigentlich auch nicht. Da war doch dieser Wirt. Der war doch eigentlich ganz hilfsbereit. Vielleicht sollte ich mit dem einfach noch mal reden. Vielleicht hat der irgendwelche Infos noch mal für uns. Ja? Gut. So, und wo mache ich die nächste Kamera jetzt hin? Die einzigen, die mir einfallen, die noch irgendeinen Bezug zu diesem Haus haben, sind die vorigen Eigentümer. Und die wollten ganz offensichtlich nicht verkaufen. Das hätte das Haus nicht 7 Jahre leer gestanden. Sollten diese Kameras heute Nacht nichts aufzeichnen, dann werde ich morgen noch mal mit dem Wirt reden und gucken, ob der uns irgendwas noch erzählen kann. In der Nacht bleibt es allerdings ruhig. Deshalb geht die Juristin am nächsten Morgen noch einmal zu Heinz Keppler. Der Wirt kennt die Bewohner des Dorfes wie kaum ein anderer. Die Juristin hofft, dass er ihr mehr über den vorigen Besitzer des Hauses verraten kann. Hallo. Ach, Frau Rechtsanwältin. Ja, ich bin's noch mal. Ich habe letztes Mal gar nicht gefragt, ob Sie was trinken. Spricht nicht für die Qualitäten als Gastwirt. Ja? Halb so wild. Erstens hatten sie noch geschlossen und zweitens hat die es auch ein bisschen eilig. Das ist alles nicht so schlimm. Ich wollte Sie eigentlich fragen, sagen Sie mal, sagt Ihnen der Name Christine irgendwas im Zusammenhang mit dem Haus? Christine? Das tut mir leid. Das sagt mir gar nichts. Also hieß niemand Christine, der vorher da gewohnt hat? Vielleicht die Frau des früheren Eigentümers? Also seitdem ich hier wohne, und das sind ja fast 25 Jahre, hat das Haus immer den Gustav gehört. Der hat da mit seiner Frau Vera drin gewohnt. Gott sei sie gnädig. Okay, was ist denn los mit der? Ist die verstorben? Ja, hat Ihnen das keiner gesagt? 7 Jahre ist das ungefähr her. Und da war ein großes Unglück hier. Ja, da war ein Kabelbrand im Haus und dabei ist sie gestorben. Ach du Schande. Ja, das ganze Haus, das ganze Dorf war geschockt. Ja, wir haben alle mit Gustav getrauert, aber das ganze Mitleid hat eigentlich gar nichts gebracht. Er hat sie ja nicht mehr danach ausgehalten und ist dann in die Stadt gezogen. Das kann ich nachvollziehen. Mensch, haben Sie vielleicht die Adresse von dem Gustav? Ich würde ganz gerne mal mit dem reden wegen des Hauses. Hab ich. Momentchen, ich schreibe sie Ihnen auf. Ja? Das ist also kein Problem. Oh, super. Die Frau des Vorbesitzers ist durch einen tragischen Unfall in dem Haus ums Leben gekommen. Also ist der Vorbesitzer daraufhin selber ausgezogen, konnte das Haus aber nicht verkaufen, bis er es jetzt durch die Zwangsversteigerung abgeben musste. Aber was hätte er für ein Motiv oder für eine Motivation, die Gerkes aus dem Haus zu ekeln? Ich muss mir mal selber ein Bild von dem Gustav Roth machen, um einzuschätzen, ob er vielleicht als Täter in Frage kommen könnte.
Eine Stunde später stattet Silvia Beutler-Krovers dem ehemaligen Hausbesitzer einen Besuch ab. Die Juristin ist geschockt über das schlimme Schicksal des 52-Jährigen. Doch sie ist auch gespannt, was noch hinter der Geschichte von Gustav Roth steckt. Ja, bitte? Ja, guten Tag, Herr Roth. Ja? Ich bin Rechtsanwältin Beutler-Krovers. Guten Tag. Ah, hallo. Hätten Sie vielleicht mal 5 Minuten Zeit für mich? Naja, ist schlecht. Ich habe im Moment wenig Zeit, aber kommen Sie einen Moment. Okay, prima, danke schön. Entschuldigen Sie, ich habe wenig Zeit. Ich habe keine Zeit zum Aufräumen. Sieht ein bisschen wüst aus Ja, hier. ist ja nicht so schlimm. Ich soll Sie ganz herzlich von dem Wirt aus der Dorfkneipe grüßen. Ah ja, von dem Heinz. Ja, Mhm. danke schön. Ja, weswegen ich überhaupt hier bin. Es geht um das Haus, was Sie verkauft haben. Die neuen Eigentümer, die Familie Gerke, die wird, seitdem die da eingezogen sind, regelrecht terrorisiert. Das fing an mit irgendwelchen, ja, ich sag mal, harmlosen Spukgeräuschen. Aber mittlerweile, da hat sich das einfach... Suchen Sie irgendwas? Kann ich Ihnen helfen? Ja, ich suche meine Zigaretten. Ach so. Mittlerweile hat sich das einfach zu einer richtig gehenden, massiven Bedrohung ausgewachsen. Ist ja komisch. Ja, und deswegen wollte ich mal fragen, ob Sie irgendwas Ähnliches vielleicht erlebt haben, als Sie da gewohnt haben. Nö, bei mir war alles ruhig. Okay. Sagt Ihnen der Name Christine vielleicht irgendwas? Nö, nicht, dass ich wüsste. Mhm. Herr Roth, ist das überhaupt okay für Sie, wenn wir über das Haus reden? Ja, jetzt schon in Ordnung. Was wollen Sie denn wissen? Also mich würde eigentlich mal interessieren, wie das überhaupt zu der Zwangsversteigerung gekommen ist. Naja, einfach erklärt. Ich konnte die Raten nicht mehr bezahlen. Das war so schon. Aber warum haben Sie denn 7 Jahre mit dem Verkauf gewartet? Ich meine, der Verkaufserlös ist doch jetzt mit Sicherheit noch geringer geworden. Naja, Sie haben schon recht. Das Haus hat mir nur Unglück gebracht. Und seit dem Brand habe ich sie keinen Tag mehr ausgehalten. Wirklich keinen Tag. Aber andererseits konnte ich es auch nicht verkaufen. Fiel mir schwer. Wegen der Erinnerungen, die drangehangen haben. Gerade an Ihre Frau. Ja, vielleicht. Ich hab's verdrängt. Hab auch die Post nicht mehr aufgemacht. Hab die Raten nicht mehr bezahlt. Ging einfach nicht mehr. Und dann ist mir alles über den Kopf gewachsen. Ja, und dann hatte die Bank irgendwann die Nase voll, hat die Zwangsversteigerung eingeleitet und das war's, Herr Roth. Das tut mir so leid, was da alles passiert ist. Na, da können Sie ja nicht für. Ja, aber dennoch. Ja gut, das war's eigentlich auch schon. Ich möchte nicht länger stören. Ich, ja, gehe einfach, bleiben Sie ruhig sitzen. Ich finde schon alleine raus. Ja, schönen Tag noch. Okay, auch so, danke. Tschüss. Tschüss. Der arme Herr Roth ist offensichtlich nie über den Tod seiner Frau hinweggekommen. Natürlich wäre es schlauer gewesen, das Haus früher zu verkaufen. Aber irgendwie scheint er über seiner ganzen Trauer die Realität völlig aus den Augen verloren zu haben. Ich glaube trotzdem nicht, dass er als Täter in Frage kommt. Und ja, jetzt hoffen wir, dass die Kameras uns weitere Erkenntnisse bringen. Für den Fall, dass sich der Geist noch einmal blicken lässt, hat die Rechtsanwältin vorgesorgt. Sie will ihn mit versteckten Kameras im Wohnzimmer und Garten überführen. Und tatsächlich, als sich Stefan und Maren am Abend eine Verschnaufpause gönnen, beginnt der Spuk erneut. Psst. Hast du das gehört? Ich habe nichts gehört. Da schon wieder, hörst du das nicht? Da ist irgendwas. Jetzt hör's auch. Ich kann mal nachgucken. Bleib du da. Schatz, sei vorsichtig. Schatz, du hast recht, da ist jemand. Bleib du mal hier, ich kümmere mich darum. Hey, bleib stehen, hey! Hey! Schatz? Stefan? Stefan? Schatz, sie sind weg. Wie, hab die keinen mehr sind gefunden. weg? Ja, keine Ahnung. Hast du was entdeckt? Nein, meinst du, wir sollen die Polizei rufen? Boah, ich glaube, das macht keinen Sinn. Das sind bestimmt die Typen, die letztens schon hier waren. Und die haben die eh schon auf dem Kicker. Ja, aber es macht keinen Sinn. Wir müssen noch was unternehmen. Bei uns war jemand im Haus. Wir haben doch die Überwachungskameras. Sollen wir uns mal die Filme angucken eben? Okay, das ist eine gute Idee. Ich koche uns einen Tee und du bereitest alles vor? Ja, okay, ich hole von oben das Laptop.
Es war ein fieses Gefühl zu wissen, dass jemand Fremdes bei einem im Haus war. Aber ich bin froh, dass wir sie wenigstens verjagt haben, bevor sie wieder irgendwas Schreckliches hinterlassen konnten. Und das war es jetzt erstmal mit dem Geist. Das waren echte Menschen. Wie konnte ich so einen Quatsch überhaupt glauben? Auch das Überwachungsvideo zeigt, dass es sich bei den Eindringlingen um echte Menschen handelt. Doch leider ist ihre Identität nicht zu erkennen. Am nächsten Morgen zeigen Maren und Stefan das Video ihrer Anwältin Silvia Beutler-Krovas. Ja, bis leider sind sie vermummt. Man erkennt sie trotzdem nicht. Die sehen ein bisschen unbeholfen aus, ehrlich gesagt. Ja, Profis sind es bestimmt Ja, nicht. vor allem, die sehen noch sehr jung aus. Irgendwie fast nicht, ich würde sagen, dass das gestandene Männer irgendwie sind. Ich habe mich auch schon gefragt, was die da machen. Also, als wenn die da irgendwas ranschmieren, aber... Ja, man sieht halt nichts. Also wir haben auch geguckt, da ist nichts zu sehen. Das ist ganz merkwürdig. So, und da war jetzt der Moment, wo mir oben dummerweise der Weihrauchschalter umgestellt ist, der im Weg stand. Und das hat die natürlich aufgeschreckt. Und sie sehen, sind die beiden direkt los und ich bin hinterher, aber Dann die waren weg. Und gesehen haben wir halt jetzt auch nichts. Ich meine, man hat was gesehen, aber sieht nichts. Das haben Sie gut formuliert. Ich habe da aber so eine Idee. Besteht vielleicht die Möglichkeit, dass wir die Fensterläden mal zumachen? Na klar. Ja? Dass wir das richtig dunkel kriegen hier? Es gibt nämlich sowas, ich weiß gar nicht, wie das heißt, Leuchtkreide oder so. Okay. Und das sieht man tatsächlich nur, wenn es total dunkel ist. Dass es dann irgendwie aufschimmert, aufscheint, wie auch immer. So, und jetzt wird es dunkel. Und siehe da. Oh mein Gott. Christine will, dass ihr verschwindet. Oh Gott. Hallo, mein Mäuschen. Schön, dass du auch da bist. Was ist denn hier los? Mach doch erst mal wieder die Fensterläden auf, bitte. Ja, wir hatten heute Nacht Besuch von 2 uns unbekannten Gestalten. Und wir haben gestern 3 Kameras hier aufgebaut, um das hier zu überwachen. Und jetzt haben wir sie eigentlich, wenn man so möchte, ja, entlarvt. Aber man sieht halt nicht viel drauf. Ihr habt was? Boah, ihr müsst mir doch sagen, wenn hier alles überwacht wird. Wir wollten dich nicht noch mehr beunruhigen. Du hast schon so aufgeregt. Sag mal, Sonja, das kann nicht zufällig sein, dass du was damit zu tun hast? Ich? Nein, natürlich nicht. Naja, weißt du, es ist nur so, dass du warst überhaupt nicht dabei, als das vorgestern passiert ist. Ja? Dein Vater hat es dir nur am Telefon erzählt. Und ich habe dich auch gefragt, ob du eine Christine kennst. Und dir auch erzählt, dass das hier auf der Leinwand irgendwie alles vollgeschmiert war mit dem Namen Christine. Ja, da sehen Sie es. Nee, du hast nämlich gar nichts gesehen. Du hast es nur gehört, weil dein Vater dir nur den Namen am Telefon genannt hat. Das heißt, du hast ihn nur phonetisch mitbekommen. Also jetzt gib's zu. Auf dem Video da, das bist du und das andere ist dein Freund. Nee, ich weiß nicht, wovon Sie reden. Wovon ich rede, ist, dass du hier die Gunst der Stunde nutzen wolltest, um Mama und Papa dazu zu bringen, wieder mit dir in die Stadt zu ziehen. Sonja, stimmt das? Boah, ja, was soll ich denn machen? Du warst das alles? Ich dachte, wenn es hier weiter spukt, dass ich dich dann dazu bringen kann, wegzuziehen. Sag mal, hast du sie noch alle? Deine Mutter ist hochschwanger und du machst hier so einen Schabernack, nur weil du zurück in die Stadt zu deinem Freund willst? Ja. Ich glaub's ja nicht, ehrlich. Ja, ich wollte hier nie wohnen, aber mit den anderen Aktionen habe ich nichts zu tun. Das war nur das eine Mal. Weißt du was, das glaube ich dir sogar. Aber dein Vater hat völlig recht. Ich meine, du kannst kurz vor der Geburt deine Mutter nicht so aufregen. Ja, ist ja gut, tut mir leid. Ich bin enttäuscht von dir, Sonja. Das hätte ich nie erwartet. Ja, Mann, nur wegen diesem blöden Rechtschreibfehler. Wer nennt sein Kind auch Christine? So ein total oldschool. Aber da bringst du mich auf was. Ich glaube, ich weiß, wer Christine ist. Und ich glaube, ich weiß auch, wo Christine ist. Wir sind mal kurz weg, wir sind bald wieder da. Kommen Sie. Bis gleich. Wir reden noch mal, Fräulein. Wir sprechen jetzt auch noch mal darüber. Ich meine, das war ja wohl das allerletzte. Du kannst nicht deiner Mutter so einen Schreck anjagen. Anwältin Silvia Beutler-Krovas konnte den letzten Spuk im alten Landhaus von Maren und Stefan Gerke aufdecken. Deren 14-jährige Tochter Sonja will wieder in der Stadt wohnen und hat ihnen einen Streich gespielt. Doch wer steckt hinter den anderen Vorfällen? Die Juristin hat eine Vermutung und geht mit ihrer hochschwangeren Mandantin zum Grab der Ehefrau des ehemaligen Hausbesitzers. Ich verstehe immer noch nicht, was wir hier suchen. Also wenn meine Vermutung richtig ist, dann werden Sie es gleich verstehen. Wir gucken mal hier. Das sind diese anonymen Gräber, von denen er gesprochen hat. Und dann muss das ist das, was ich Ihnen zeigen wollte. Das ist das Grab von Vera Roth. Aber Christine, da steht auch Christine. Ja. Ich glaube, jetzt verstehe ich.
Sie war auch erst 38 Jahre alt, so wie ich jetzt. Und sie war schwanger, so wie Sie jetzt. Ich denke, dass Christine das ungeborene Kind der beiden gewesen ist. Das würde auch das ganze Spielzeug erklären. Und dass die Christine einfach bei dem Brand mit ums Leben gekommen ist. Damit es eine Gedenkstätte für beide gibt, haben Sie auch Ihren Namen damit draufgeschrieben. Eigentlich eine schöne Idee. Das ist eine furchtbar traurige Geschichte. Der arme Mann. Jetzt verstehe ich einiges. Ja, vor allen Dingen denke ich, jetzt wissen wir, wer für die Vorkommnisse verantwortlich ist. Ich würde ganz gerne noch mal mit dem reden. Wollen Sie mitkommen? Ich glaube ja. Ich glaube, das Ganze brauchte ich jetzt noch, um es zu verstehen und endlich damit abschließen zu können. Gut. Gustav Roth muss so verzweifelt sein, dass er einen solchen Spuk inszeniert hat, um meine Mandanten aus seinem Haus zu vertreiben. Er tut mir wirklich mehr leid, als dass ich ihn verurteile. Wie soll ein Mensch das ertragen? Gustav Roths Frau Vera und dessen ungeborene Tochter Christine kamen vor 7 Jahren bei einem Kabelbrand ums Leben. Der 52-Jährige hat alles verloren und macht sich große Vorwürfe. Dennoch muss ihn die Rechtsanwältin mit ihrer Mandantin zur Rede stellen. Herr Roth, ich bin's noch mal. Ich habe die Frau Gerke mitgebracht. Können wir mal einen kleinen Moment reinkommen? Naja, komm. Okay, danke. Ja, tut mir leid, ich hab's ein bisschen unordentlich hier. Ich schaffe nicht aufzuräumen. Das ist nicht schlimm, das interessiert uns überhaupt gar nicht. Ich wollte Ihnen auch noch mal sagen, dass es mir sehr leid tut, was mit Ihrer Frau passiert ist. Na, danke. Ich setze mich mal kurz. Ja, machen Sie das. Ist nichts passiert Sehr hier. gut ist mir nicht. Herr Roth, wir waren gerade beim Grab Ihrer Frau. Es ist sehr schön, das haben Sie sehr gepflegt. Und das ist, mit dem Blümchen, das ist ganz toll. Und mit dem Spielzeug. Und Christine ist auch ein sehr schöner Name. Ja, Christine. Tja. Ja, Mann, da bin ich schuld dran, dass sie nicht mehr leben. Wäre ich nicht in der Kneipe versackt, dann hätte ich die retten können. Das ist meine Schuld, verstehen Sie? Verstehen Sie das? Haben uns das so schön vorgestellt. Vera und ich und die Kleine. Die durfte mich nicht mal kennenlernen. Ich sie auch nicht. Die durfte nicht mal einen Moment leben. Und ich bin dran schuld. Deswegen wollten Sie das Haus auch nicht verkaufen, weil die letzten schönen Erinnerungen mit Ihrer schwangeren Frau einfach noch daran stattgefunden haben. Tja, klar. Wir waren da glücklich. Ja, und dann wird das Haus verkauft und ausgerechnet an eine Familie, die auch ein Kind erwartet. Das war dann bestimmt auch der Grund, warum Sie uns so übel mitgespielt haben. Ich konnte das einfach nicht ertragen. In unserem Haus. Alles, was wir haben wollten. Die Kleine, ein glückliches Leben. Hat auf einmal eine andere Familie in unserem Haus. Damit bin ich nicht klargekommen. Ja, aber Herr Roth, Ihnen muss doch klar sein, dass Sie damit zu weit gegangen sind. Sie sind unbefugt in das Haus eingedrungen. Sie haben die Familie Gerke bedroht. Die Frau Gerke ist schwanger. Sie haben das Leben und die Gesundheit des Babys gefährdet. Tut mir leid. Ja, ist schon okay. Gut, dann rufe ich jetzt die Polizei, damit die ganze Sache jetzt zu einem vernünftigen Abschluss kommt, ja? Ja, das ist wohl das Beste. Ich werde Herrn Roth raten, sich in psychotherapeutische Behandlung zu geben und kann nur hoffen, dass es ihm irgendwann wieder besser geht. Wegen dieser Sache hier wird er wahrscheinlich eine Geldstrafe zu erwarten haben. Ja, und dann wünsche ich meiner Mandantin, dass sie ihr neues, altes Häuschen jetzt auch wirklich genießen kann. First you loved me and I let you in. Made me feel like I was born again. 3 Monate später wird gefeiert. Baby Ben ist da und die Gerkes genießen ihr Glück in ihrem Traumhaus. Auch das Verhältnis zum Nachbar-Ehepaar Müller hat sich deutlich verbessert. Ja, Mensch, und du hast ja so ein Glück. Kannst den ganzen Tag von deiner großen Schwester bemuttert werden.
Naja, aber wenn er anfängt zu schreien, dann gebe ich ihn auch gern wieder ab. Ja, dann hat sie plötzlich Hausaufgaben auf, ist klar, ne? Wir wollten uns auch noch mal entschuldigen. Also wir haben uns da echt blöd verhalten. Ja, das stimmt. Also ich würde sagen, auf einen guten Zweitstart. Würde ich auch sagen. Schwamm drüber und dann setzen wir uns, das Buffet ist eröffnet. Oh, super. Dankeschön. Dankeschön. Seitdem ich weiß, dass dieser Herr Roth hier rumgespukt ist, ist natürlich logischerweise auch nichts mehr passiert. Er ist jetzt gestellt und ich bin heilfroh, dass meine Anwältin und Stefan mich immer wieder auf den Boden der Tatsachen zurückgeholt haben. Und ich bin so glücklich hier. Das Haus ist wirklich ein Traum. Ich fühle mich hier sauwohl. Maren kann aufatmen und freut sich über ihr Leben am Stadtrand, während Gustav Roth wegen Hausfriedensbruch und Bedrohung eine Geldstrafe zahlen muss. Auf Anraten von Silvia Beutler-Krovas hat er sich in psychologische Behandlung begeben. Dort erhält er endlich die Hilfe, die er braucht, um über seinen Verlust hinwegzukommen.